Musik Keine Patch-Ambulanz, sondern ein richtig umfangreiches Content-Update ist Version 1.1 von City Skylines geworden. Colossal Order macht die tolle Städtebausimulation noch runder. So dürft ihr nun endlich auch ganz offiziell Metropolen mit merklich europäischem Flair aus dem Boden stampfen. Die entsprechenden Gebäudetypen entstehen automatisch, wenn ihr Wohnviertel, Gewerbegebiete oder Industriezonen ausweist. Bis auf die andere Optik gibt es aber keine Unterschiede. Schön, auch Gebäude des öffentlichen Dienstes hat Colossal Order angepasst. Die alternativen Gebäudeskins gibt es übrigens nur, wenn ihr ein neues Spiel auf einer der frischen Europakarten anfangt. Von denen enthält das kostenlose Update drei Stück. Im Steam Workshop gibt es aber bereits etliche Fan-Alternativen, die ebenfalls europäische Gebäude unterstützen. Die zweite große Neuerung des Updates, Tunnel. Begeisterte Maulwurfbürgermeister senken mit der Taste Build Up die Höhe einer ausgewählten Straße. Anschließend könnt ihr mit simplen Mausklicks unterirdische Wege anlegen. Damit lassen sich wunderbar Verkehrsknotenpunkte entlasten, ohne die Landschaft mit Highways zu verschandeln. City Skylines wird beim Spielstart automatisch auf Version 1.1 aktualisiert. Momentan gibt es zwar noch ein paar Probleme mit dem Mod-Support, dennoch verdient Colossal Order ein großes Lob. Einfach vorbildlich, wie das Spiel gratis nach Release erweitert wird. Mit der Nähe von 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 der Nähe von